Wie verrichtet der Muslim die Talbiha beim Hadsch und bei der Umrah? Labbayka Allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, inna alhamda wa al-ni'amata laka wal mulk la sharika laka. Hier bin ich, oh Allah, hier bin ich, hier bin ich. Du hast keinen Teilhaber, hier bin ich. Alles Lob und alle Huld sind dein und alle Herrschaft. Du hast keinen Teilhaber. Du hast keinen Teilhaber.